Hey, hoi und Sali zusammen. Ich bin Janus und ich begrüße euch heute wieder recht herzlich auf dem Channel vom Gutzekirchen zu Part 5 von Mario Odyssey. Heute ist es auch spezieller, wie ihr vielleicht schon am Startscreen hier erkennen könnt. Erstens mal führe ich heute allein durch den Part, ohne die Gutzekirchen, und ich bin da so auf einen Hund gestoßen in der Wüste, der uns da einfach verfolgt. Ist interessant, er trägt auch einen Hut, passend zum Thema von dem ganzen Game. Wie auch immer, wir wissen noch nicht, was es wirklich mit dem Hund auf sich hat. Wir sind aber eigentlich auch nur noch mal in die Wüste gekommen, um uns ein nices, fancy Outfit zu holen. Und wo machen wir das anders als beim Crazy Cap? So, schauen wir doch mal, was die Kollegen heute im Angebot haben. Die sehen noch recht seriös aus, die Händler. Ein Kraftherzmund, ja, da brauchen wir alles nicht. Crazy Cap Hut gefällt mir auch nicht so. Aber das Crazy Cap Outfit, da finde ich einfach wirklich voll fancy und ich würde sagen, da gönnen wir uns. Jawohl, gegönnt. Und ziehen wir es doch auch gerade an. Jawohl, bis zum nächsten Mal. Jetzt schauen wir, was der Kollege rechts da auf Lager hat. Der rechts ist ja der Händler, wo wir mit unseren spezial violetten Münzen einkaufen können. Ein Sombrero und na, Westernhut, der hat etwas, der Westernhut, okay. Ja, ich würde sagen, der Westernhut, den gönne ich mir doch jetzt gerade schnell, jawohl. Gern geschehen, es freut mich, und auf die Mütze, jawohl. Okay, dann habe ich noch einen nice Einkauf und wie sehen wir denn jetzt aus? Jawohl, genau so habe ich mir vorgestellt, so ein bisschen in einem richtig geschmeidig, eleganten, doch modischen Stil. Super! Also ich würde sagen, uns steht der Hut verdammt gut. Okay, also, wir sehen uns in dem Fall wieder zu Part 6 im nächsten Level, dann wieder mit dem Gutzlichkrieger. Macht's gut, einen schönen zusammen!